Yo, hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und Minecraft-Suchtis. Herzlich willkommen zur zweiten Folge Minecraft Feed the Beast. Und natürlich ist wieder der MetalP mit dabei. Oh. Ja, und wir haben ja jetzt schnell da rüber wollen zügeln, unser Zeug. Und dort mal so das erste Haus aufbauen. Bodo, nimm du mal alles mit. Ich habe schon alles aus der Kiste genommen, was ich nehmen konnte. Gut, wir haben alles. Dann gehen wir jetzt mal rüber. Yeah. Wo haben wir hergefahren? Ich hier da rüber. Nicht gerade im Sumpf, aber irgendwo hier in der Nähe. Insel. Ja, ich weiss. Aber was ist echt das da oben? Hey, Bambus mitnehmen. Oh ja. Ja, du kannst ja nicht. Ja. Wenn wir da mal auf den Hocker da rauf. Ist das eine Insel? Das könnte noch fast eine Insel sein im Fall. Was hat gerade eine Höhle? Yeah. Kommen wir bei uns ein Haus oben. Ja, das so, ob das eine Insel ist. Du kannst X drücken, dann bekommst du eine grosse Karte. Ja, ich weiss, aber ich muss einfach noch ein bisschen weiter runterlaufen. Ja. Oh, Probier es auch hier so. ist ein Vulkan, glaub ich. Nein, hier ist Öl. Ah, Öl. Nice. Das brauchen wir. Ja, Da hat es einen richtigen Ölsee. Das ist ja richtig nice. Was ist schon wieder Nacht und wir haben immer noch keine Schafe. Oh, verdammt. Ah, hier. Oh, hier Kann ist ein man riesen Öl Öl. kaufen? Nein, Nein. ich weiß gar nicht. Aber man kann ja trinken. Kein Plan. Kann man auch ganz hinstehen. Ja, es ist wie Wasser. Okay. Vor allem, wenn du ganz in Öl reingehst, ist es dann alles blau. Ja. Nein, ist keine Insel. Ja, stimmt. Ja, wenn wir irgendwo hier näher unser Haus bauen. Und hier hätten wir gut Öl, wir haben dort eine Hölle, wir haben Wasser, wir haben Holz. Aber wir gehen wieder ein bisschen zurück. Okay. Also, wenn wir irgendwo so. Wo bist So du? nicht. Aber ich würde nicht zu Nacht beim Öl, das ist dann mühsam. Ja. Komm hier, Ja, ich bin noch hure. hinter dir. Hinter dir. Links. Ja. Nein, komm, wir gehen ganz vorne. Nein, dort hat es alles voll Öl. Achtung, hier, Ganz nachher ist der vor. Creeper bei dir. Ja, ich weiss, aber ich habe nicht gesehen. Vielleicht neben durchgelaufen. Jetzt Enderman. Bist du sicher, wo steht? Nein. Komm mal hier. Ah, hast du eine Kiste? Ich kann nicht auflesen. Ja, weißt du. Ja. So, Komm, wir machen mal ein ganz provisorisches Ziel. Ja. Ich darf mal alles da rein. Außer das Werkzeug. Dann nehme ich das Holz wieder vor. Holz haben wir hier. Hier haben wir noch ein bisschen Holz. Also ich baue dann mal Backlikiste und so. So, ich kann dir auch noch gut helfen. Das ist jetzt wirklich einfach nur ein Provisorium. Da haben wir so gut ein bisschen verschiedene Holzarten. Einfach, dass unser Monster hier müssen wir noch einen rauf. Oh, So, einfach, dass uns Monster nicht angreifen. Ich baue schnell noch durch. Ja, Max. So. Hey, wir müssen ein Feld bauen. Unbedingt. Ja, Und eine Hölle tun müssen wir wir haben ja jetzt. Seeds, also von dem her. So, Hier perfekt. könnte rein theoretisch schon Zeug spawnen. Ja. Warte, ich nehme Hast du schnell. Hast du Holz? Rohholz. Ja, Also gib schnell. Nein, roh. Ja, hab ich auch. Aber nochmal Rubber Dings. Ja, das geht. Hoffentlich. Ja, scheint es zu gehen. Ich gehe mal raus, ein bisschen Seeds sammeln und Ja. Zeugs. Haben wir nicht noch? Mal, aber nicht Getreide. So komisch. Flaxseed. Nein, ich weiß nicht, was es ist. So, also das setzen wir hier mal. Fucky Mahakis. So. Einfach, dass wir hier ein bisschen sicher sind und nicht schon wieder sterben, wenn wir noch kein Bett haben. Oder könnten wir jetzt ziemlich weit laufen. So, Ah ja, stimmt, wir sind auch nicht weit weg. Jo. Also, genug Fackeln sollten wir haben. Ja, ich setze einfach noch ein bisschen random her, so. Rubber Sapling. Mal ein bisschen. Da haben wir schon schnell. Ich baue da noch schnell ein bisschen am Haus weiter. Also ich habe jetzt Corn Kernel, Henne Queen Seeds und Flax Seeds. Ja, es sind normale Seeds. Also Flax Seeds, die geben ja so Seiden, gell? Ja. Nein, Und Corn Kernel ist auch das für Weizen. Ist nicht ganz sicher. Korn heissen sie. Ja, Das kann aber gut sein. Das wäre auch am logischsten. Ja. Und dann habe ich noch so andere. Keine Ahnung, was das ist. Okay. Ja, ich baue uns auch mal Spinneln sicher. Eventuell. Kein Holz mehr. Oh, ich muss noch ein Zeugs machen, das ich bekomme. Einfach mal ein Provisorium. Da in der Nähe ist das Skelett. Ah, der Radar, ich liebe ihn, er ist so gäbig. Aber ich bin im Fall eigentlich mitten in einem Creeper durchgelaufen. Nicht Ja, der ist der Hölle im Fall. Mhm. Sehr wahrscheinlich. So, die nervt mich schon. Oh, sehr creepy. Der Armenien. So. Das ist so typisch so, irgendwann. Nein! Etwa so, Mensch. Ja. Hast du eigentlich noch mehr Eier? Ich hab mal viel gehabt, also so um die 10 habe ich mal gehabt. Hast du nicht mehr? Nein. Da ist das Hühnchen drin. Wo? Ah, das ist Ich noch meine, du ganz bist viel. ein Zombie, du. Das ist ein cooler neues Skin. Yeah, zwei Hühnchen, Ja, wir können schon paaren. Drei Schau. Hühnchen. Hey. Hä? Oh, warte schnell. Nein, die habe ich noch. Corn Kernel, ja, das sind Ja. Flax Seeds. Drei Sorten. Okay. Interessant. So, also jetzt Ich kann mal ein bisschen rausgehen, Bäume pflanzen. Du hast ja noch kein Hau gemacht, gell? Nein. Warte, ich habe noch ganz viele Bäume. Warte schnell. Warte schnell. Warte schnell! Hey! Hier. Die sind wichtig. Ah. Ja, Trouble. Und hier noch ein normal. So. So, ich tue jetzt den Minecraft-Song gleich mal noch ein bisschen rauf. Drück mal ein bisschen gar leislich. So. Mehr habe ich noch gar nicht irgendwie, weiss ich nicht. Back to game. Einmal, Gut. Ich pflanze in dem Fall mal die Seeds an, die wir alle haben. Gut. Unten am See oder am Fluss. Wir haben noch Hennenkuchen Seeds. Da Aber haben wir noch zwei normale Seeds. Und Zuckerrohr tue ich auch mal anpflanzen. Ja. Jo. ja, Einfach nicht die sterben. Hühner hätte ich nicht in meiner Hütte haben, ja. Ja, das ist jetzt einfach voraussichtlich. Weil es nervt mit dem Huhn, das Geräusch. Hast du jetzt das Geräusch? Ja. Ich habe einfach den Pet ein bisschen lauter gestellt. Du bist über Lautsprecher. Was? Also, du bist über Nein, Lautsprecher. Kopfhörer. Okay. Man hört es darum. Was, Voll meine komisch. Geräusche? Ja. Deine Geräusche hört man. Soll ich dort ein bisschen runterschnellen? Ja, scheiße. Ist nicht so extrem. Hoffe ich mal. So. Ich bin da gerade fleissig am Bepflanzen. Also habe ich noch eins zu viel. Gut. Also. Hier wäre die Farm, gell? Ja, ich tu mal bei uns ein bisschen Wald roden. Ja, mach du das. Hey, jetzt habe ich gerade Rubberwood Zeugs gefunden. Vor der Hütte, halber Rubberwald. Ja. So, und das Ding, Kann ich Zuckerrohr tue ich da hin. Zuckerrohr wächst, glaub ich, schneller auf Nein, Sand, meine oder? Axt ist kaputt gegangen. Gell? Was? Zuckerrohr wächst schneller auf Sand. Ich weiss doch nicht, aber es wächst doch auch auf Erde. Ja. Das ist das Gleiche. Bei uns unten am See, wenn man rechts rausgeht, dort habe ich Rubber-Zeugs gepflanzt. Okay. Ah, wir können es gleich ziemlich gut. Kannst du ein bisschen zurückstellen? Danke. Also, Matti, hier hinten ist die Farm. Zuckerrohrfarm und Getreidefarm. Ja, okay. Gut. Da ist aber noch nichts gewachsen. So. Oh, das hier ist ein Rubberbaum. Herzkleppern. Das da hier ist der Rubberbaum, habe ich gerade gesehen. So. Ah, jetzt könnten Hey, wir die Gelegenheit ich hab nutzen. Zeugs. Ich habe Knochen. Okay. Weißt du was, ich gehe mal ein bisschen Schaf suchen. Ist gut. Ja, wollen wir nicht zuerst eine Schere machen? Eine Schere? Nein, lass sein, Mann. Oder du kannst anfangen in die Hölle, oder soll ich noch mal ein bisschen Schaf suchen? Oh, warte, ich setze noch einen Waypoint. So, wir haben ja genug Rubber. Ah, das ist das Knochen. So. Hier noch schnell alles in die Kiste abladen, die ich nicht brauche. So, und zwar ein bisschen Stein nehme ich noch mit zum Notfall und dann noch zwei Sticks. So. Ja, das sollte lernen. Das setzen wir hier noch den Waypoint. Waypoints. Ja, New der hat jetzt ganz Waypoint. viel Holz gefarmt. Home. Dann. Das ist gut. Dann back to So. game. So, home. Oh. Sweet home, sweet home. Also, wir Ja. haben schon zwei Wolle, gell? Das Hey, heisst, wir wir brauchen Steine. noch vier. Wolltest du mir echt noch 3 Steine hier lassen? Oh. Kommst schnell daher? Ja, Ich will nicht zurücklaufen. warte schnell. Ja. So, la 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 la. Oh, dann, ja. Sieg 3, oder? Ja. Gut. Oh, da ist Lehm. Das hat wertvolle magische Eigenschaften. Ja. Ich glaube, ich nehme mal einfach 4 Stück. Ja, hat's. Jetzt, wenn ihr seht, hier die Symbole oben den Items, das ist für die Magie. Da sieht man, was für Eigenschaften das sie haben. Das brauchen wir dann erst später, wenn wir Richtung Magie gehen. Und ja, das mache ich einfach mit Shift, wenn ich mit Shift drüber fahre. So. Jetzt brauchen wir einfach mal Schaf. Und dann würde ich sagen, oh, da ist eine Hölle. Ich brauche Schaf. Schalalala. Ich brauche irgendwie ein freies Ding. So ein Feld. Oh, ich habe kein Essen mitgenommen. Fail. Oh, da ist noch gut Rubber. Also, ich gehe mal in die Hölle. Viel Glück. Ich sterbe nicht. So. Ich habe da noch ein paar Rubberbäume gefunden. So. Sticky Resin. Wo ist die Höhle gewesen? Ist es Richtung nicht dort Osten. im Au gewesen? Richtung Osten. Ganz Anfangsinsel. So, hier noch ein Sticky Resin. Oh, Wolf! Ich hab keinen Knochen. Schade. Ich hab vorhin gerade gehabt. Aha. Hier ist sie. Das Wasser sieht einfach episch aus, irgendwie. Im Sumpf. Ich bräuchte jetzt einfach dringend Schaf. Oh, scheiße, Spinnenweb. Kommst du in die Höhle als erstes, was du musst machen, ist ein Spinnenweb finden. Sicher mit einem Holzschwert? Ja. Ja, Schaf gefunden. Und ein Lavasee. Und der Lavasee tue ich mir gut Zeugs markieren für die Energie später. Ja, ich weiss nicht. Ich hätte lieber Solar machen. Ja, mal schauen. So, also. Jetzt drei Wolle, es fehlt nur noch ein Schaf. Oh, das ist ein magischer Baum. Den baue ich gerade ab. Das Holz hat magische Eigenschaften. So viel mir ist. Hey, ich hab Ja. da das grüne Smaragdzeugs schon gefunden. Ja, das ist ja gerade am Anfang vor Hölle gewesen, oder? Ja. Kannst du das mit? Ich hoffe, man kann es mit Steinen abbauen. Ja, wenn noch so Ja. gäbig. Ah nein, das sind Smaragde. Ja, eben. Aber aus denen kannst du keine Werkzeuge machen, oder? Doch, Ja, ja. ist echt das. Ich hab Quartz Crystal gefunden. So, ich markiere hier noch schnell der Lavasee. Waypoint. Pin. New Waypoint. Lava. See. Dann back to game. Weiss ich gesehen. Oh, ich habe Schaf gesehen. Oh, ich habe Schaf. Ja, ich kann wieder zurückkommen. Nein! Böser Wolf, das ist meine Beute. Der Wolf hat mir gut mein Schaf gehauen. Ich komme wieder zurück. Ja, alles, was ich wollte. Jetzt können wir uns endlich zwei Betten bauen. Zwei schon. Ja. So, hier wieder mal meine richtigen Jump'n'Run-Künste auspackt. So. Scheiße, er hat mir Fackel so mitnehmen. Jetzt muss ich es abbauen. Ja, wäre keine schlechte Idee gewesen. So. Hier noch grad schnell ein bisschen Clay mitgenommen. Lehm. Oh, ich weiss nicht, ich kann nicht mehr säckeln. Oh Mann. Ich bin noch 200 Meter entfernt. Mein Schwert ist schon nächstens kaputt. Please, new sword, sword. Swordy, sword, sword, sword. Swordy, sword. So, ich komme jetzt noch zurück und dann wär's dann auch das gewesen von dieser Folge. Würde ich mal sagen. Oh, Angry Zombie. Nein, ich will nicht sterben. Es kommen Zombies daher. Komm nur helfen, du weißt ja, wo die Höhle ist. Ja, ich bin noch 130. Ja, genau, ich bin gestorben, Mann. Ich bin noch 130 Meter entfernt und dann muss ich Ja, zuerst weißt du, wie etwas weit dass ich finden. jetzt entfernt bin? Genug weit. Hast du schon Waypoints gesetzt? Nein, aber ich weiss, wo mein Last Death ist. Ah ja. Ja, Nein, ich bin in Treibsand ich gelandet. gehe dann erst schnell die Sachen abholen. Dort sind einfach ein paar Zombies. Ja. Ich Ja, bin 200 Meter entfernt. So weit ist es gar nicht. So. Ich habe ja Steinschwert. Sonst bin ich gut daheim. So. Dann machen wir das halt noch schnell. Ich möchte eigentlich alles da reingeben. So. Was brauchen wir sonst noch nicht? Essen muss ich auch noch so. Ich gehe schnell das Zeug abholen, sonst. Ja, ich bin auch gerade dort. Ah, bist du schon dort? Ja, aber ich weiß nicht, ob ich es schaffe. Ah, Komm, du weißt ja sicher nicht. Keine Ahnung. Ich komme, ich bin 50 Meter von dir entfernt. Go, go, go. Dort hier Oder? hat auch noch ein Skelett. Oh, da hat's auch Hölle im Fall. Komm, Ja, ich ja, das ist etwa die gleiche. Autsch. Mit der Ringe. Nein, im Fall nicht. Mann! Ich will da Zombies raus. Ganz einmal ein Creeper ist da noch der. Ja, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Bogen Dein weg. Retter naht. Da, das mutig, stürze mich ins Zeug in. Lass den Creeper den ja nicht explodieren. Ah! Bam. Das ist jetzt nicht schlecht gewesen. Und da hat er noch etwas. Achtung! Der Scheiß. Ah, ich bin erstens kaputt. Hast du ein Schwert? Ja. Achtung, Creeper! Nur Holz. Creeper, Mann! Ah! So. So viel ist viele Idee. Drei. Nein, schon wieder. Achtung! Boah, Alter. Das, der nächste Da Creeper, bin ich schon Mann. mal gewesen. Achtung! Schlag nicht mehr. Ja, du bist in mir gelaufen. Ich habe fast keine Herzen mehr. Jetzt schwarz. Oh, nice. Was habe ich denn da? Quartz Crystal. Nice. Ja. Ich würde sagen, das wär's gewesen für diese Folge. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst mir doch eine positive Bewertung da. Und ja, ich wünsche euch auf jeden Fall noch einen schönen Sonntag. Ich lade ich nämlich am Sonntag auf. Es ist Sonntag. Und ja, tschüss zusammen. Tschüss.